Du bist 1,80, wiegst 100 Kilo und findest die Sportster 48 super geil, aber sie ist zu klein. Dann habe ich hier was für dich. Das hier ist eine Sportster 48 auf Steroide. Warum genau, verrate ich dir nach dem Intro. Einen wunderschönen guten Tag, meine Lieben. Leider müsst ihr heute nur mit mir Vorlieb nehmen, weil der Besitzer dieses wunderschönen Motorrads möchte nicht vor die Kamera. Also was die Spezifikation angeht, ist das nicht so schlimm, weil ich kenne das Motorrad sehr gut. Daher kann ich euch ein bisschen was zu erzählen. Ich hätte natürlich aber lieber gehabt, wenn er es erzählt hätte. Egal. Was genau haben wir hier? Wir haben hier eine Harley-Davidson Dyna Fat Bob von 2012. Somit noch 196 Cubic Inch Hubraum. Knapp 80 PS, roundabout 125 bis 130 Newtonmeter. Kommt jetzt natürlich immer wieder drauf an, wo man das Ganze nachliest. Ne? 1000 Quellen, 1000 Angaben. Ne? Und ich denke mal, auf den 1 oder 2 PS kommt es da jetzt nicht drauf an. Also, wie gesagt, 2012er Baujahr. Sehr gepflegtes Motorrad aus, ich meine, zweiter Handvase. Der Besitzer hat sie natürlich dementsprechend jetzt nach seinen Vorlieben angepasst. Und das ist der Punkt, weswegen ich gesagt habe, Harley-Davidson Sportster 48 auf Steroide. Ich persönlich mag die Sportster-Baureihe sehr. Besonders die 48 durch diese Ballonräder, wie auch hier die Fat Bob. Allerdings ist es halt eine Sportster. Und wie wir alle wissen, ist die Sportster sehr klein. Beziehungsweise, ja, was heißt klein? Es ist schon ein großes, schweres Motorrad, solange man unter 1,80 ist. Wenn man so wie ich 1,83 ist oder der Besitzer ebenfalls und wir beide wiegen über 100 Kilo, ist das natürlich so eine Sache, wenn man sich dann auf eine Sportster sitzt. Dann ist das Ganze sehr zierlich unter einem. Das haben wir hier definitiv nicht. Wir haben weiterhin diesen Bobber-Style mit diesen kleinen, massiven Rädern, dicken Ballonrädern, flachen Lenker, dicken Tank, kurzes Heck, sehr tiefe Sitzposition. Und da kann man, sage ich mal, so das, was man gerne hätte und es nicht passt, sich passend machen. Leider ist die Fat Bob laut Internetrecherchen, aber auch den Aussagen von so manch einem die unbeliebteste Dyna, was ich absolut nicht verstehen kann, weil im Gegensatz zu den anderen Dyna-Modellen haben wir hier eine Doppelbremsscheibe, was wir zum Beispiel bei der Street Bob oder der White Glide nicht haben. Dementsprechend Bremsen fällt hier um einiges leichter. Was haben wir noch? Wir haben natürlich die sehr dicken angesprochenen Räder, nicht diese dünnen, zierlichen Räder wie jetzt zum Beispiel bei der Street Bob oder bei der White Glide. Wir haben einen dicken Tank mit, ich meine, 18,8 Litern ist die Angabe an Volumen. Wir haben serienmäßig diesen wunderschönen Lenker. Ich finde ihn wirklich wunderschön, sehr passend, sehr flach und trotz dessen, dass der diese kleine Kröpfung hat nach hinten, sitzt man sehr, sehr, sehr bequem auf diesem Motorrad. Unbeliebteste Dyna. Unbeliebteste Dyna vielleicht auch deswegen, weil normalerweise in diesem Bereich hier so einen, ich nenne ihn jetzt hässlich. Also jeder, der ihn schön findet, kann ihn gerne schön finden. Ich finde persönlich ihn hässlich. Dieser Scheinwerfer ist Geschichte. Wie man sieht, haben wir hier einen sehr schönen, dicken LED-Scheinwerfer jetzt verbaut, was diese Front auch natürlich wieder sehr massig macht. Ne? Vorher hat man halt zwei so ganz kleine Mini-Doppelscheinwerfer. Ja, Quatsch. Kleine Doppelscheinwerfer, also ein Doppelscheinwerfer. Und jetzt haben wir hier diesen dicken, ich meine, es sind 7 Zoll. Falls ich mich irre, werde ich das unten einblenden. Wie gesagt, das passt einfach viel, viel besser und wir kriegen natürlich wieder diese 48 Bobber-Optiken. Und kommen wir noch zu einem Punkt, und zwar das Heck. Das Heck bei der Fat Bob ist auch wieder natürlich reine Geschmackssache. Ich persönlich finde es ebenfalls hässlich, sowohl bei der Vor-Facelift-Variante mit diesem Schwung, diesem Bobtail da drin, obwohl der sogar noch besser ist wie die Facelift-Variante, die aussieht wie ein Ceranfeld. Also was sich die Designer da gedacht haben, weiß ich echt nicht. Ne? Vielleicht war die Party oder so den Tag vorher ein bisschen lang gewesen. Auf jeden Fall, dieses Heck ist auch Geschichte. Wir haben hier einen Fender von der Street Bob verbaut. Dieser wurde zusätzlich gekürzt und mit 3-in-1 Blinkern von Moto Gadget, meiner Meinung nach auch die bessere Variante, verbaut, weil diese Kellermann Atto, viele mögen die. Ich hatte sie selber damals auf meiner Muscle sehr kurz verbaut und musste sehr schnell feststellen, die Qualität, ich finde sie nicht besonders. Die Kabel sind sehr dünn, die Lichtausbeute ist so, na. Und wenn man dagegen diese 3-in-1 Blinker nimmt, die sind von der Verarbeitung meiner Meinung nach als Metaller viel schöner gefertigt. Die Form ist deutlich moderner und schmiegt sich meiner Meinung nach viel schöner ein.
Die Kabel sind deutlich dicker und die Lichtausbeute ist brutal. Ja, also meine Empfehlung an jeden von euch, der halt einen Heckumbau machen möchte mit 3 in 1 Blinkern, verbaut diese Moto Gadget Blaze. So, auf jeden Fall. Dadurch, dass dieser Fender getauscht und gekürzt wurde, haben wir natürlich wieder dieses richtig schöne Bobber-Design. Wir haben einen dicken Reifen, serienmäßig ist hier ein 180er verbaut. Der ist natürlich Geschichte, hier ist ein 200er auf der Felge drauf und das in Verbindung mit dem gekürzten Heck. Ich finde diese Optik super schön. Ne? Also wirklich, ich gucke dieses Motorrad an und bekomme da schon wieder Bock, mir sowas in die Garage zu stellen. Ne? Also ich bin wirklich super begeistert von dem Ding. So, umbautechnisch. Umbautechnisch, wie gesagt, ist hier richtig was reingeflossen. Also manche werden denken so, wovon labert der? Weil nach so viel sieht es gar nicht aus. Aber ich fange jetzt einfach mal an, so aufzuzählen, was hier alles dran gekommen ist. Also natürlich mit die schönsten Griffe überhaupt, Avon. Ne? Wie gesagt, gibt es ja in zig verschiedenen Variationen, Endkappen technisch und. Ich finde die Variante richtig schön, auch mit diesen Spitzen. Hat einfach was. Ne? Kann man jetzt natürlich sagen, wieder typisch Harley, Spitz, bla bla. Das ist so katastrophal. Oh, au! Nein, ist einfach sehr schön. Wir haben hier Hebel, ich meine es wäre Kyriakin, wenn ich das jetzt richtig ausspreche. Ist natürlich auch sehr geil, sehr griffig durch diese Knochenoptik. Wir haben Blinker unter den Armaturen in LED. Wir haben sehr schöne Highsider-Spiegel. Wir haben hier dieses Gehäuse mit dem LED-Scheinwerfer. Wir haben Gabelcover oben und unten. Wir haben natürlich vorne und hinten die Fußrasten geändert. Wir haben Stoßdämpfer hier von Progressive Suspension in Originallänge. Ich bin erstmal davon ausgegangen, die werden gekürzt, um das Ganze ein bisschen tiefer erscheinen zu lassen. Nein, der Besitzer wollte die halt in Originallänge haben, aufgrund dessen, dass es halt auch dementsprechend vernünftig federt. Optik ist halt nicht immer alles. Ne? Funktion sollte eigentlich immer im Vordergrund stehen. Somit haben wir das hier auf jeden Fall. Wir haben seitlich einen Kennzeichenhalter, wie die angesprochenen 3 in 1 Blinker, den Heckfender, Sattel, natürlich Klappenauspuff, in diesem Fall manuell verstellbar von Pencil. Brutaler Sound, also wie gesagt, das muss man einfach Pencil lassen, diese Technik mit diesem Kugelventil, anstatt einer Klappe, die dann halt, selbst wenn sie geöffnet ist, trotzdem in diesem Abgasstrom steht, ist einfach super geil. Und der Sound dementsprechend super brutal. Dieses rotzige, dreckige, man möchte halt fast schon sagen asoziale, ne? Das kann Pencil richtig gut. Wir haben einen Tacho verbaut hier von natürlich Original Harley Davidson, aber den gibt es normalerweise in CVO-Modellen. Den habe ich in meiner Road King auch serienmäßig verbaut. Hier wurde er nachgerüstet, ein sehr schöner Tacho. Wir haben Tankdeckel im Willie G Skull Design. Wir haben einen Sturzbügel verbaut. Also wie ihr seht, es läppert sich. Ne? Und auch wenn ich weiß, dass der Besitzer eigentlich gar nicht so viel Geld ausgeben wollte, als er in dieses Harley-Game eingestiegen ist. Aber wir kennen es alle. Ne? Wir versuchen uns irgendwas da zusammenzureiben. Ja, wir versuchen es günstig und machen und tun und dies und dann, wir machen nur eine Kleinigkeit und hier ein bisschen und es läppert sich. Dann kommt dies, dann kommt jenes, dann kommt das da und dann möchte man noch dies und jenes. Und klar, versteht jeder, der dieses Hobby auch hat, ist halt nun mal so. Ne? Aber im Endeffekt haben wir dann wirklich ein Unikat. Shut up and take my money. Hier stehen und ich sage das sehr ungern, dieses Wort Einzelstück. Das liest man ja im Internet gefühlt bei jedem Motorrad. Ne? Da werden 3 Schrauben getauscht und ein anderer Sattel montiert und ein paar Billo-Spiegel und Einzelstück. Ne? Aber in diesem Fall wirklich finde ich, das ist wirklich ein sehr schönes Einzelstück, weil es ist hier sehr viel umgebaut worden nach persönlichem Geschmack. Ne? Man merkt allein schon an der Farbe, also dieser Farbkombination, klar, das Motorrad war ursprünglich auch schwarz, allerdings war sie matt, meine ich in Erinnerung zu haben. Sie wurde auf jeden Fall hier neu lackiert. Und dieser Kontrast hier, ähnlich wie bei der Lowrider S und ST und allgemein bei den ST-Modellen, ob jetzt Streetlight ST, Roadlight ST, dieses Kupfer, ich war erstmal so, boah, ja, Jetzt, wo ich es live gesehen habe, heute, ich hatte vorher natürlich Fotos gesehen, dachte ich schon, okay, cool, kommt sehr geil, gerade auf die Felgen. Live, muss ich echt sagen, wirkt es noch deutlich, deutlich besser. Ist natürlich auch etwas, was halt wenige machen. Die meisten würden das ganze Ding jetzt komplett schwarz duschen, ne? Und gar keinen Kontrast mehr da reinbringen. Ne? Thema hatten wir ja schon zu Genüge.
Auf jeden Fall finde ich das Motorrad, so wie es jetzt hier steht, sehr, sehr schön. Ich finde auch die Lösung hier mit dem Luftfilter sehr gut gelungen, weil eigentlich war hier so ein, wie heißt die Marke? CSC, CNC, ich weiß es nicht mehr, Luftfilter drauf. So, der wurde ebenfalls in der Farbe gepulvert. Allerdings gab das natürlich Probleme beim TÜV, weil in Kombination mit dem Auspuff, bla bla, geht nicht und. Somit wurde der originale Deckel, ja, sehr schön gemacht mit diesem Wrinkle-Lack hier außen und dann halt diesem Kupfer, Messing, Gold. Ja, ich denke mal, ich behaupte mal, es wäre jetzt Messing. Wie gesagt, diese Kombination hier finde ich richtig nice. Und wo mir der Besitzer die Fotos geschickt hat, habe ich ihm direkt gesagt, ehrlich, ich finde das jetzt so sogar schöner als dieser Zubehör-Luftfilter. Wir sehen hier natürlich, wurde auch Logo mit einlackiert von den Herren von Heartbeat Bikes, die dieses Bike für den lieben, netten Herrn umgebaut haben. Und was auch sehr schön geworden ist, muss ich echt sagen, also man merkt hier, wenn man mit dem Finger drüber geht, überhaupt gar keinen Unterschied, ne? Irgendwie in der Höhe oder sonst was. Ne? Also ich weiß nicht, wie viele Schichten Lack hier drauf sind und wie oft das poliert wurde, aber es ist auf jeden Fall sehr, sehr, sehr schön geworden. Ebenfalls einlackiert wurde hier hinten auf dem Heckfender dieser wunderschöne Spruch von Man of Mayhem, Never fuck a fucker. Ich fand den damals selber super cool und hatte den im Tiefbett meiner Felge drin als Aufkleber. Hier ist er einlackiert und ebenfalls genauso geil wie der da vorne. Also man merkt hier nichts. Ne? Wenn ich nicht wüsste, dass es ein Aufkleber unter Klarlack ist, würde ich denken, es ist drauf lackiert. Man muss dazu sagen, das ganze Motorrad hier ist aufbereitet und Keramik versiegelt worden von den Jungs von Kersch Glanzwerk. Da, verlinke ich. Super geil. Also man merkt halt schon, wenn man hier über den Lack geht, das ist arschglatt. Also wirklich arschglatt, sehr schön. Ne? Man merkt hier im Lack gar nichts. Ich merke jetzt gerade, wie hier so ein bisschen die Sonne sich spiegelt. Ne? Und wirklich gerade bei Schwarz-Weiß, jeder, man sieht da alles drauf. Hier sieht man nichts. Also sehr schön gemacht. Bei Interesse schreibt die Jungs an. Lasst euch da ein Angebot geben. Ne? Weil wirklich, das ist überall. Also alles, was irgendwie schwarz glänzend ist, ich kann mich hier überall spiegeln. Ich werde das euch gleich mal hier so ein bisschen zeigen. Ich hoffe, die Kamera gibt das einigermaßen wieder. Ja, was machen wir jetzt? Ich würde sagen, wir werden das Motorrad jetzt schön warm fahren. Und dann gibt es einen Soundcheck. Ich hoffe mal, das Ganze haut hin, wenn ich hier irgendwo ein Mikro dran mache. Wir wissen, dass das letztes Mal nicht so besonders hingehauen hat, weil, machen wir uns nichts vor, die Dinger sind so schweinelaut. Diese kleinen Pipi-Mikrofone, die geben das einfach nicht so wieder. Ich hoffe, man wird da irgendwas von verwenden können. So, der Besitzer nähert sich gerade. Möchtest du doch vielleicht vor die Kamera treten und dich einmal zeigen? Wenigstens nur einmal kurz zeigen, wenn du schon nicht reden möchtest. Er kommt, er kommt. So. So. Hi, grüßt euch. Das ist der Lars. Genau. Mein Moped, bin heute leider ein bisschen raus, ein bisschen algerisch angeschlagen. Daher habe ich das Ganze in seine guten Hände gegeben. Und in meinen Mund, der sich fusselig redet. Und ja, ich hoffe, dass die Probefahrt gleich was Gutes bringt. Oh, ich denke schon. Eine schöne Position fürs Mikro finden. Ja. Und ja, euch viel Spaß. Alles klar. So, da habt ihr es gehört, da habt ihr ihn gesehen. Ja, wie gesagt, wir werden jetzt hier gleich gucken, dass wir das Mikro irgendwo befestigen. Ich schnabbel mir die Kamera, klemme sie mir an den Helm und fahre eine kleine Runde hier irgendwo über die Landstraße und hoffe, dass da soundtechnisch ein bisschen was bei euch ankommt. So, dann sage ich mal, bis gleich. Eine Sache noch, das typische obligatorische, 1,83 Meter, 100 Kilo plus, mehr sage ich nicht. So, einmal Sitzposition. Also wie ihr seht, ich sitze hier sehr bequem. Also, ja, was soll man sagen? Ne? Die Arme sind jetzt nicht irgendwo hier. Ne? Man ist jetzt nicht extrem nach vorne gebeugt. Man hat nicht diese extreme Klappmesserhaltung. Also ich merke es jetzt weder im Rücken noch sonst was. Ne? Also beim letzten Video bei der V-Rod von Markus, wo ich diese Bewegung gemacht habe, da habe ich schon direkt die Bandscheiben gespürt. Ne? Also einerseits vermisse ich die V-Rod, andererseits meine Bandscheiben mit Sicherheit nicht. Aber hier haben wir das Problem nicht. Wir sitzen hier, wie gesagt, sehr, sehr bequem. Ne? Man sieht wieder Kniewinkel, alles. Ne? Also auch wenn du kleiner bist, keine Angst vor großen, schweren Motorrädern. Wir sind hier auch roundabout 315 Kilo, irgendwie sowas.
scheiß der Hund drauf. Ne? Also jetzt mal, ja, ich habe das Ding jetzt 300 wiegt oder 290 oder 315, macht den Braten jetzt nicht wirklich fett. Ne? So, vor allem jetzt auch wirklich hier so in diesem hier. Ne? Also du hast das Ding hier voll im Griff. Ne? Also du hast halt vollen Fuß drauf. Das ist hier kein Tiptoeing wie irgendwie auf einer Rennmaschine oder sowas. Ne? Das ist halt hier schon echt, du hast das Ding unter Kontrolle. Ne? Also wie gesagt, selbst wenn du kleiner bist, ne? Oder halt zierlicher oder Frau oder was auch immer, setz dich mal drauf, fahr sowas mal. Ne? Also keine Angst irgendwie, wie gesagt, vor großen, schweren Motorrädern. Ne? Weil das ist ja alles schwer und schwer zu halten. Bla. Bullshit, totaler Bullshit. Wie ihr seht, wie gesagt, Sitzposition sehr bequem. Ja, dann, wie gesagt, ab zum Soundcheck. So, da sind wir auf der Fat Bob. Wie gesagt, das ist eine 2012er 96 Cubic Inch, also 1500 und ein paar zerquetschte Kubik. Ja, also jetzt mal ehrlich, bei 1,6 Liter oder knapp 1,6 Liter, klar, Drehmoment ist hier satt. Wie gesagt, roundabout 80 PS, roundabout zwischen 120 und 130 Newtonmeter Drehmoment. Also wie gesagt, das ist halt wieder typisches Harley-Fahren, ne? Schön aus dem Drehzahlkeller raus. Macht, was es soll. So, ich bin hier noch ein bisschen in der City, weil das ist hier nicht so meine Hut, wo ich gerade bin. Da muss ich zwischendurch mal ein bisschen aufs Navi gucken, weil, wie gesagt, das ist Quad-Lock, das ist nicht SP Connect, da kriege ich mein Handy nicht dran. Ja, aber wir haben jetzt hier ein bisschen Landstraße. Dann wollen wir mal gucken, was hier so geht. So, also Sitzposition. Sitzposition, wie schon gesagt, sehr bequem. Also egal, ob ich die Füße jetzt hier mittig auf dem Fußrasten habe oder halt den typischen Harley-Fahrer hier mache, das ist schon sehr bequem. Wie gesagt, mein Rücken ist relativ gerade, bin nur minimal nach vorne gebeugt. Lenker ist schön breit, also kein Vergleich zu letztens dem Lenker auf der V-Rod, der ja deutlich schmaler war, da hatte ich meine Arme irgendwo hier. Also so jetzt hier, das ist halt schon sehr angenehm. Also wie gesagt, klar, die breiten Reifen, das merkt man, besonders das Vorderrad, ne? Klar, Einlenkverhalten und so weiter. Aber das fährt sich trotzdem sehr angenehm. Ne? Also wenn man das jetzt irgendwie eine Woche fährt, dann weiß man, wie das Motorrad reagiert. Und ja, da tut auch keinen irgendwie eine Kurve mehr schocken. Also wie gesagt, die Hebel, muss ich echt sagen, wie gesagt, optisch ist natürlich immer alles Geschmackssache, aber durch diese Knochenform, muss ich echt sagen, die liegen super in den Fingern. Ansonsten, ja, schön handlich. Wir sind ja wieder bei handlich, ne? Also 300 Kilo, klar, ist halt immer so eine Sache zum Thema handlich. Aber jetzt für Harley-Verhältnisse oder große Chopper-Verhältnisse ist das schon sehr geil. Radstand sind wir hier bei 2200 und irgendwas. Lüge! Also ich verlinke euch das da alles unten, ne? Millimetern. Jetzt mal ehrlich, da schreit auch nicht der Hund nach, wenn das jetzt ein paar Millimeter länger oder kürzer ist. Ne? Also für solche extremen Fakten, technischen Daten und sonst was, ja, dann muss man sich halt Filme angucken von 1000 PS TV oder sonst was, wo halt nur Zahlen, Daten, Fakten stattfinden. Ich versuche hier eigentlich mehr das Gefühl wiederzugeben, was ich hier halt drauf habe, und das ist halt einfach nur geil. Also ich sage, das ist sehr bequem, sehr chillig. Ne? Der Twinkeln, das ist halt wieder so ein Punkt, der ist halt gummigelagert. Also wenn die Karre halt im Neutralgang steht irgendwo, dann rappelt das und zappelt das und sonst was. Ne? Aber jetzt während der Fahrt merkt man von diesen Vibrationen, ja, ich möchte nicht sagen gefühlt gar nichts, weil klar, das ist eine Harley, das vibriert. Aber es ist nicht so, dass man, wie gesagt, dieses Gefühl hat wie an der Ampel, ne, dass hier die ganze Karre vibriert und man das Gefühl hat, hier gleich die Plomben zu verlieren. Wie gesagt, das ist sehr smooth, also hier auch mit einer Hand leichtes Beschleunigen, ne, das macht es super angenehm. Ja, soundtechnisch, wie gesagt, super geil. Also wie gesagt, ich mag halt Pencil-Anlagen sehr. Wie gesagt, dieses Kugelventil ist halt einfach phänomenal gut, ne, im Vergleich zu einer Klappe, die da halt auch im offenen Zustand mitten im Abgasstrom hängt. Wie gesagt, das ist halt kein Vergleich. So.
Ja, ich werde mir gleich mal hier irgendwo ein schönes Plätzchen suchen. Dann ja, machen wir mal hier ein bisschen den Soundcheck. Also klar, ne, wegen Klappe und bla und blub ist halt immer so eine Sache. Ne? Wir haben hier eine manuelle Klappe. Also voll legal ist es natürlich nur, wenn man die Klappe permanent geschlossen hat, muss man dazu sagen. Ja, gibt halt Ärger, wenn man halt daueroffen fährt. Ne? Jeder, der das Ding hat, weiß das. Deswegen wollte ich nur mal anmerken. Natürlich, klar ist da der Vorteil einer elektronischen Klappenabgasanlage, dass diese halt natürlich alles selbst regelt und ihr da halt, wenn ihr sie natürlich nicht manipuliert, immer legal unterwegs seid. Ne? Hier natürlich nichtsdestotrotz ist natürlich der Vorteil im Vergleich zu einer Abgasanlage, wo jetzt so ein dB-Killer drin ist, ja, dB-Killer rausschrauben. So, damit ist die Weiterfahrt untersagt, das war's. So, wenn ihr den dann aus der Hosentasche rausholt, dann ist es natürlich Vorsatz, dann gibt es erst recht eins auf den Sack. Hier, wie gesagt, ihr macht die Klappe zu, ihr kriegt zwar einen Strafzettel wegen Lärmbelästigung, bla bla bla, aber ihr macht die Klappe manuell über den Schalter dicht und ihr dürft weiterfahren, weil, wie gesagt, das Motorrad dann natürlich wieder der Straßenverkehrsordnung entspricht. So, ich biege mal jetzt hier vorne rechts ab. So, ich muss jetzt hier aufpassen natürlich. Ne? Ich weiß nicht, was für eine Schräglage ich hier habe. Also den Winkel, den kann ich euch da unten reinhauen. Ne? Mahlzeit. Und aber wie gesagt, ist halt immer schwierig, das irgendwie vom Gefühl her mäßig in der Kurve zu bestimmen. Und bevor ich gleich mit dem Auspuff hier entlang kratze und der liebe Lars mir dahin tritt, wo es weh tut, fahre ich hier sehr entspannte Rechtskurven. Links ist okay, da hängt nichts, aber rechts fahren wir halt sehr entspannt. So, ich merke, ich habe mir eine super Straße ausgesucht, weil hier geht es nur geradeaus. Ja gut, wir sind hier natürlich nicht bei mir im Bergischen Land, ist klar, das geht hier nicht rechts und links. Hier hast du halt nur gerade Straßen. Ne? Dann, nach gefühlt 3 Kilometern geht es dann mal irgendwo rechts oder links und dann ist auch gut. Ja, was soll ich euch noch sagen? Ne? Wie gesagt, typisches Dyna-Feeling würde ich schon sagen, hat man hier, ne? Stereo-Federbeine, alles federt so wie es soll. Also man merkt jetzt hier bei den Progressive-Dämpfern, klar, die sind halt straffer wie die Originalen, aber haben mehr als genug Federweg. Also ich merke jetzt nichts hier bei irgendwie einem Hubbel oder sowas, da im Rücken oder im Steiß oder sonst was. Das ist sehr, ja, sehr bequem, sehr angenehm. Wie gesagt, Sitzposition finde ich phänomenal gut. Also ich bräuchte die Fußrast jetzt nicht irgendwie weiter vorne oder sonst was. Das ist schon ein sehr angenehmer Kniewinkel. So, wir biegen hier jetzt nochmal ab. Hinter mir ist niemand, deswegen kein Blinker. Ansonsten bitte immer vernünftig blinken. So, dann gucken wir mal hier, dass wir uns hier irgendwo hinstellen. Und hoffe, dass ich hier niemanden auf den Nerv gehe, wenn ich hier gleich mal einen kleinen Soundcheck mache. So, bis gleich. So, jetzt hört er mich wieder. Ich hoffe, den Ton konnte man verwenden. Wir müssen uns natürlich hier an die Geschwindigkeitsbeschränkungen halten. Aber ich hoffe, das wird was. Ich habe das jetzt an mehreren Stellen. Einmal unterm Tank, einmal hinten am Fender Strut. Und ja, ich hoffe, die Aufnahmen sind gut geworden. Ja. Sonst bleibt nicht mehr allzu viel zu sagen. Ne? Das Motorrad, wie gesagt, es macht was soll. Ne? Das ist halt jedes Mal das Gleiche. Ne? Wie gesagt, wir sind hier nicht irgendwie bei 1000 PS TV oder Motorrad.de oder sonst was. Ne? Dass wir hier versuchen, ja, auf das letzte Fitzelchen irgendwie von, keine Ahnung, ne? Beschleunigung und Bremsverzögerungswerten und bla und blub und sonstigen Scheiß. Das ist halt Bullshit. Ne? So, bei uns geht es halt bei Otto-Normalverbrauchern so, macht das Spaß, macht es, was es soll, reicht die Leistung aus und jetzt machen wir uns nichts vor. Wenn es danach geht, ob Leistung ausreicht, dann reichen sogar in so einer Royal Enfield, keine Ahnung, Continental GT oder so, 48 PS. Damit kommt man auch von A nach B. Macht das Spaß? Weiß ich nicht. Würde ich gerne mal fahren.
ne? Aber im Endeffekt, man kommt von A nach B. Und jetzt, wenn man bedenkt, dass wir Autos haben, wie so Twingos oder sowas, die mit 45 PS eine Tonne oder mehr bewegen, und man hier jetzt 80 PS, 130 Newtonmeter, 1,6 Liter fast Hubraum, 300 Kilo mit Fahrer vielleicht 400, 420 Kilo durch die Gegend tuckert. Ja, reicht. Ne? Also wie gesagt, merkt man halt. Jeder Gasstoß, das ist halt, ne, das will nach vorne, das macht, was es soll. So, 70, da wollen wir wieder runter. Auf jeden Fall, es fährt sich gut. Also da kann man nichts sagen. Ne? Ich wüsste nicht, was ich euch mehr sagen soll. Ne? Das ist halt immer so sehr subjektiv. Man muss sowas selber fahren, selber erleben und sich seine eigene Meinung bilden, weil ich kann euch ja hier, wer weiß wie viel erzählen. Und im Endeffekt, ich kann das gut finden, ihr setzt euch drauf und ihr stellt fest, ey, das ist voll nicht mein Ding. Deswegen immer selber Probe fahren. Ich hoffe, euch mit den Videos ein bisschen was wiedergeben zu können vom Feeling, vom Motorrad selbst, was man daraus machen kann. Im Endeffekt, jeder muss es selbst so individualisieren, wie er da Bock und Laune drauf hat. Aber fahrt solche Dinger immer Probe. Kauft sowas niemals blind. Ne? Einfach nur um dieses Gefühl zu bekommen. Passt das nicht? Ist mir das zu schwer? Ist mir das zu leicht? Ist mir das zu unhandlich? Bremst das gut, schlecht? Bremst das schlecht? Beschleunigt das für meine Verhältnisse, für das, was ich mir erhoffe, wünsche, wie auch immer, ausreichend oder zu viel oder sonst was. Deswegen immer Probe fahren. Ne? Jeder Mensch ist anders, allein schon vom Körper her. Größe, Länge, der eine hat kürzere Arme, der andere hat längere Arme, Beine kurz, Beine lang. Größer, kleiner, was auch immer. Der eine hat Schuhgröße 37, der andere hat Schuhgröße 46, so wie ich. Da musst du auch gucken, ne? Passt das hier mit der Bremse, mit dem Schalthebel und. Klar kann man alles bis zu einem gewissen Punkt individualisieren, aber das Grundgefühl, das muss halt da sein. Oh, ich merke gerade, wir sind zu schnell, müssen runter. Das Grundgefühl muss einfach da sein. Ne? So, und bei einer Harley ist einfach so der Punkt, die meisten reden es schlecht, ohne es selbst gefahren zu sein, ohne die Idee dahinter verstehen zu wollen. Ich sage noch gar nicht zu verstehen allgemein, sondern einfach nur verstehen zu wollen, was wir mit so etwas verbinden. Klar, das ist groß, das ist schwer, das bremst bescheidener als irgendwie eine 1000er Supersportler oder eine 1000er Naked. Ne? Das federt schlechter als eine GS mit Sicherheit. Aber das ist einfach dieses gewisse Etwas, dieses Feeling, diese Vibrationen, dieses Drehmoment, ne? Dieser Sound, das ist ja auch so das Nonplusultra bei einer Harley. Ne? Das ist einfach geil. Und entweder macht es Klick und du sagst, jo, das ist es, oder eben nicht. Aber du brauchst es nicht schlecht reden. Genauso ist es, manchmal benötigst du etwas Zeit, um dahin zu kommen. Ich kenne Menschen, die sind ihr Leben lang Supersportler gefahren. Und irgendwann haben sie dann so gesagt, ey, weißt du was, Handgelenke, Rücken, dies, das, Ananas, gefällt mir nicht. Auf eine GS habe ich keinen Bock. Das ist mir, wie gesagt, zu groß, zu schwer. Ich fahre keine Rallye Dakar und mir ein Fahrzeug zu holen, mit dem man Rallye Dakar fahren könnte, nur dafür zu benutzen, um zum nächsten Café zu fahren, ist Quatsch. Ne? Wie gesagt, muss ja auch jeder selber wissen. Aber wie gesagt, versucht es einfach mal. Nehmt euch die Zeit, die Möglichkeit. Es gibt regelmäßig Möglichkeiten, direkt bei Harley Davidson Motorräder Probe zu fahren, ob jetzt neu oder halt auch gebraucht. Und wer weiß, vielleicht springt der Funke über. Aber ihr wisst es nicht, wenn ihr es nicht ausprobiert. So, und damit komme ich jetzt hier zu einem Ende. Jetzt gibt es noch das Outro. Und ja, dann sehen wir uns gleich da wieder. Ja, ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ich hoffe, das Motorrad hat gefallen. Ich hoffe, der Sound war diesmal einigermaßen gut. Jetzt sage ich wieder das obligatorische. Liken, kommentieren, abonnieren, bla bla. Wenn ihr Bock habt, wenn nicht, scheiß was drauf. Ansonsten, wenn ihr hier stehen möchtet oder halt jetzt hinter der Kamera stehen möchtet, wie der Besitzer wieder, meldet euch. Schreibt mir bei Insta und dann kriegen wir mit Sicherheit irgendeinen Termin gebacken, dass dann euer Bike hier steht und ihr ein bisschen erzählen müsst. Oder eben halt nicht. Dann erzähle ich wieder. Und es muss keine Harley sein. Ganz klar, ich weiß, im Augenblick ist es sehr Harley-lastig, aber ist halt so. Ne? Ich kann ja nichts dafür. Kommt ja immer drauf an, wer sich meldet. Also auch Menschen ohne Harley mit anderen Motorrädern, egal ob Naked, Supersportler, Enduro, Supermoto, GS, Spaß, auch gerne eine GS, aber ohne Warnweste. Meldet euch, schreibt mir und ja, dann sehen wir uns vielleicht demnächst hier wieder. Macht's gut, ich wünsche euch einen schönen Tag.
Haut da rein.